ein Wichser, Gott hat keine Frau. Gott ist ein Wichser, Gott hat keine Frau. Und sag mir nicht, dass Gott nicht wichsen würde. Gott ist schon übers Wichsen hinweg. Gott ist allmächtig und muss nicht wichsen. Gott muss nicht wichsen. Gott muss nicht wichsen. Haha, dass ich nicht lache. Was soll dann hier die ganze Wichse? Die Sternenwichse, die Menschenwichse, diese unfruchtbare Wichse hier, alles vollgewichst. Gott hat sich selbst angewichst. Denn nur Gott ist Gott allein, wichst immer mit sich selbst. Gott wichst sich an, Gott ist ein Wichser, Gott ist. Zum Glück ist Gott nicht. Wer weiß? Zum Glück gibt's keinen Gott, der wichsen kann. Denn gäbe es einen, dann wäre er ein Wichser. Denn Gott ist immer allein. Denn Gott hat keine Frau. Und jede Göttin, die es geben könnte, wäre auch nur absolut allein. Sie würde auch wichsen. Bloß dann nennt man es nicht wichsen bei der Göttin. Nee, die Göttin ist schon drüber weg, die muss ja nicht wichsen, die gebärt nur noch. Sie ist ewig befruchtet von sich selbst, gebiert das ganze Universum, jede Bewegung, jeden Ton, jeden Lichtstrahl, gebiert sie. Sie masturbiert und befruchtet sich dabei selbst. Die jungfräuliche Geburt des Universums. Durch die nicht wichsende Göttin, die nur masturbiert und dabei befruchtet wird. Gott ist ein Wichser! Gott ist ein Wichser. So wie du. Siehst du dir beim Wichsen zu, du Schwanzfanatiker? Du liebst nur deinen eigenen Pimmel, denn er ist der Beste. Nur du bist der beste Wichser. Keiner wichst besser wie du. Nein, so ist das nicht, denn Gott ist kein Wichser. Gott ist schon hinüber. Gott ist schon über den Wichsberg hinaus geflogen. Gott ist ein Wichser, denn er hat keine Frau. Gott ist kein Mann, so braucht er nicht zu wichsen. Gott hat kein Geschlecht, so kann er nicht wichsen, denn er ist keine Frau. Gott ist keine Frau, Gott ist kein Mann. Gott sei Dank ist Gott kein Mann. Gott sei Dank ist Gott kein Mensch. Gott sei Dank gibt es keinen Gott, der wichsen kann. Was soll denn all die Wichse hier? All die Wichse? Was ist denn gewichst? Alles nur gewichst.